Hoi, ich begrüße dich ganz herzlich zu einem kurzen Livestream zum ersten Tag vom Jahr. Heute ist Neujahr. Ich wünsche euch allen noch ein ganz gutes neues Jahr. Ich hoffe, ihr habt einen guten Rutsch gehabt, ihr seid gut gestartet in dem neuen Jahr und ihr habt schön Silvester gefeiert. Und heute am Abend ist schon unsere erste Live-Lektion vom VIP Schweizerdeutsch-Kurs. Und natürlich geht es heute um Silvester und Neujahr. Also das wollte ich euch daran erinnern, weil es ist vielleicht nicht ganz selbstverständlich, dass wir am ersten Tag vom Jahr schon anfangen. Aber ich denke, wenn du einen guten Vorsatz gefasst hast, dass du zum Beispiel möchtest Schweizerdeutsch lernen, dann ist es nie früh genug zum Anfangen. Also für Schweizerdeutsch haben wir eine Homepage, wo du kannst Mitglied werden und mit anderen zusammen kannst Schweizerdeutsch lernen. Das ist swissgermanonline.com und da der VIP Schweizerdeutsch Kurs, der hat immer ein Live am Montag am Abend am 8. Hallo Fenja, schön, bist du Mitglied. Hallo Schocki, liebe Grüße auf Zürich. Hallo Francisco. Ja, und Schocki, dir auch ein gutes Neues. Alles Gute. Wir sind uns schon einige Mal begegnet im letzten Jahr. Vielleicht können wir uns auch noch online begegnen auf dem Zoom-Meeting nach unserer Live-Lektion am Montagabend am 8. haben wir immer eine halbe Stunde ein Zoom-Meeting, wo wir unseren Text wiederholen, unsere Lektion durchlesen noch einmal in kleinen Gruppen, zu zweit oder zu dritt zusammen. Und dann haben wir auch die Gelegenheit, einander kennenzulernen und einander zu sehen online. Also nicht nur, dass ihr mich seht, sondern ich kann euch auch sehen. Und ihr könnt über Schweizerdeutsch reden. Und für die, die vielleicht gleichzeitig möchten Hochdeutsch reden, die können auch das machen. Wir haben eine Homepage, das ist Swiss German. Swiss German Online ist für Schweizerdeutsch und German Dog ist unsere Homepage, wo wir die genau gleichen Texte haben auf Hochdeutsch. Also du kannst dort auch Mitglied werden. Die Live-Lektion ist immer am Dienstag am Abend am 8. mit einem Zoom-Treffen nachher. Also eine halbe Stunde Live-Lektion und eine halbe Stunde Zoom-Treffen. Habt ihr ein gutes Neues gehabt? Habt ihr gut gestartet im neuen Jahr? Sind ihr gut gerutscht? Ich und meine Familie, wir sind zusammen gewesen, wobei die älteren Kinder alle schon mit ihren Freunden zusammen Silvester feiern. Also wir sind immer weniger Leute, aber wir haben es friedlich gehabt, gemütlich. Einen gemütlichen Abend mit gutem Essen und Spielen und natürlich Feuerwerk. Abderrazak. Sali Abderrazak. Guten Abend und ein schönes Jahr für alle, genau. Am Zürichsee hat es ein schönes Feuerwerk gehabt. Schön, du hast es genossen, das ist gut. Wenn man schon so viel Geld ausgibt für ein Feuerwerk, ist es schön, wenn es möglichst viele Leute können sehen und geniessen. Also, wenn ihr möchtet dabei sein an unserem Schweizerdeutschkurs, dann könnt ihr euch anmelden auf unserer Homepage swissgermanonline. Oder für Hochdeutsch German Dog und dann könnt ihr mitmachen und das gratis einen Monat lang testen. Heute am Abend reden wir über Silvester feiern und es gibt auch noch gerade eine Panne mit einem Feuerwerk, das zu früh explodiert. Also ihr müsst schauen auf unsere Homepage, ihr könnt euch einschreiben und das gratis einen Monat testen. Ich wünsche euch auf jeden Fall auch ein ganz gutes 2024, eine gute Zeit und bis vielleicht nächstens einmal. Vielleicht sehen wir uns online. Macht's gut. Tschüss zusammen.